Grüezi miteinander, herzlich willkommen, neue Episode Spritey Fox. Hallo zusammen. Salut miteinander. Wir spielen jetzt leider nicht mehr GTA, weil GTA ist ja für kleine Kinder. Wir spielen jetzt natürlich alle das neue Watch Dogs. Wir werden jetzt auch keinen Fun mehr haben und Scheissdreck machen, sondern wir werden nur noch die Leute hacken. Und ja, um was geht es eigentlich genau im Watch Dogs? Außer die Leute hacken? Umschleichen. Hintere schleichen, unschuldig. Ganz unschuldig Schuldig schleichen und verstecken mit rumschleichen. Kapuze. Ganz spannend, gehen wir über hacken. Jawohl. Schau, der hast du Lift. ein Ziel? Wenn wir den Lift hacken. Ja du. Oh, Ui, bin ich Oh. nervös. Ganz Super. spannend. Oh, schau, da vorne hocken zwei. Was machen die echt? Ui, wenn wir die hacken. Warte, ich hol's Nadel. Warte, ich hol's Nadel. Schau, schau. Ich tu's hacken. Oh ja, du Säcke, ich tue in dieser Zeit die Kamera da oben hacken. Oh, Gut. er hat gerade das SMS Lustig, verschickt, wir müssen super. schiessen. Spannend. Ja, so, Ich bin voll am Sprinten. Schulti, nicht, darfst nicht so schnell laufen. Die merken das. Du musst ganz langsam hinterher schleichen. Vorsicht. Okay, nein, sind die Falschen. Wie heißen wir eigentlich? Aiden. Aiden. Ich bin der, Aidens. hoi zusammen, ich bin der Aiden. Wir sind Aiden. Sally. Mein Job ist Hicken. Darf ich ihn hacken? Schau, da im Hintergrund sehen wir die schöne Stadt namens Chicago. Die fiktive Stadt Chicago. Ah, schön. Ja, wenn wir mal zum Auto schleichen. Jawohl. Also sprinten wir. Ich bin bereit. Oh, schleichen. Also, 3, Ich 2. bin voll am Sprinten. Wenn wir ein Schleichrennen machen, Oh ja, Bist du am unbedingt. Sprinten? von dem Strich aus da. Also, auf die Plätze. Fertig. Watch Dogs. Haha. Hey, ich schneide den Weg ab. Hey, nein, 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 das ist unfair. Wodurch überhaupt? Ja, der zuerst da vorne ins Wasser Geradeaus. reinläuft. Aha, ja, super. Kann man überhaupt ins Wasser laufen, wenn man schleicht? Das ist die neue Challenge. Watch Dogs bis zum Tod. Yeah. Das hat mich schon überzeugt. Tot. Ah! Was machst du? Du cheatest. Das ist der Brunnen, das ist nicht der Fluss. Scheissspiel. Luri. Verluri. Aber abgesehen davon ist es auf dem Campus schon noch schön. Ne? Kurz. Ey, ich mag nicht mehr sprinten. Ah, ich glaube, du gönnst eh. Das ist spannend. Lecker, Watch Dogs, stell dir vor, irgendwie 30 Stunden Spielzeit, du musst die ganze Zeit so rumschleichen. Gut, vielleicht machen wir das Spiel auch ein bisschen schlecht, aber im Trailer hat es irgendwie nicht mehr als nach dem ausgesehen, was wir jetzt machen. Einfach mit ein bisschen mehr Kreuzchen, die im Bildschirm eingeblendet werden. Und Aha, ja. Ja, aber ja, ich meine, im echten Leben wäre es so lustig, aber so. Ja. So Game-Leute hacken. Oh, da oben hat eine Kamera, die hacke ich jetzt, aber ohne Seich. Wow. Wenn ich dann irgendwann mal dort bin. Mann, du hast keine Ahnung, wie man tut hacken, Mann. Mann, ja, voll. So, ich habe sie. Jo, Gut. schön gehackt, hä? Ich tu schnell die Daten vernichten. Moment. Gut. Vernichtet. Oh, ich glaube, wir haben alle ein Virus eingefangen. Ich muss uns jetzt alle vernichten. Also jetzt müssen wir Oh. wegsprinten. Ja, das ist doch ein Scheiß. Ja, du, wenn so recht ist, würde ich euch jetzt gleich zu einem Missionli einladen. Ja, gern. Natürlich Watch Dogs mäßig, oder? Weil wir Machen wir mal. Sind jetzt unter den Erwachsenen, oder? Aber wie mag denn die arme PS3? Fuck, was mach ich? Ja, eben. Die Grafik, das kann sogar PS3. Eben so toll ist sie nicht. Ausser ich habe wirklich PS3-Grafiken gesehen, wo ich da die Sachen angeschaut habe. Also wir haben sie können Test spielen, oder? Mhm. Beim Game of the Year Event. Ah ja, richtig. Ja, das hat mich nicht so überzeugt. Game of the Year Event. Ja, Gameplay ist nicht so überzeugend gewesen und es ist eher statisch gewesen, so die Dynamik hat mir auch ein bisschen gefehlt im Ganzen. Aber ja, ich denke so, für die, die gern Myst gespielt haben früher auf dem PC, Mist. Wahrscheinlich weiss niemand mehr, was das ist. Momo. Das habe ich die auch ist das geil noch gefunden. etwas. Also Grafik habe Für ich die auch ist geil das gefunden. Aber Ja, aber ich sag, für die ist das. Zum Darum, Spielen ist- wir haben es jetzt präsentiert. Mist. Dort bist du noch nicht mal auf der Welt gewesen. Ja, was? Ich habe Myst mitentwickelt. Ja, aber so ein Scheiß. Im Moment, Mist. Du bist im Fall etwa 5 gewesen, als das rausgekommen ist. Ja. Aha. Game. Hast du jetzt schon Spiel entwickelt? Ja gut. Romantik ist tot! Ein krasses Hacker-Missionli. Jawohl. Jetzt sind wir am geilen Ort. Watch Dogs ist tot. So, schleichen, hä? Ja, wo sind wir? Oh. Du, wo ist mein Auto? Da hinten. Lecker, da kommst du nie hin. Vorher habe ich eins gesehen, der Stege dort hinten. Ist das möglich? Ja, So ja. halb auf der Stege. Wo wir noch nicht in der Mission waren, das war meins gewesen. Aber das haben sie jetzt auf die Strasse eben platziert. Aha. Ich habe leider natürlich. Wobei ich kein Radar habe, ist nicht so Watch Dogs-mäßig eigentlich. Ja, schon. Auch was. Jetpack an, schau. Ah, da ist er. Ah, Michel. komm, beschleunigen. Ja. Ein Beschleunigungshack aufgeladen. Spinnt. Und wieder schleichen. Haben ihr ein Auto? Wir sind voll falsch unterwegs. Wir sind voll auf die falsche Seite, nicht? So, ey, nein, jetzt hört's aber auf. Also wieder Speeder. Hat jetzt elegant ausgesehen. Wo ist das scheiß Auto? Gehen wir zu Da Fuß auf Chicago. Ja, kommen zu mir. Ja, wo bist denn du? Gehört das Ich Pfeifen? will einfach Chicago gehen schleppen. Ist nicht gefährlich. Ja, komm da runter. Pfeif Komm nochmal. auf die Straße. Leute nochmal. Ja, komm. Della Knöte. Ich schalte mal den Radar ein, das schießt mich gerade an. Wie schalten wir? Wie schalten wir den Radar ein? Jetzt ist das Radar Bränkli ein. kaputt gegangen. Hei, hei, hei. Markierung an. So, lasst mich zu euch schleichen. Jetzt schleich rein. Mit dem Auto auch noch 30 gefahren, gell? Okay. Schau das schöne Los Chicago. Chicago. Oh, es Wow. ist weit weg am See oben. Oh, geil. Chicago, richtig, hä? Ganz geil. Ah, the Lake. Hä? 6 Kilometer. 6 Oh. Kilometer. Oh. 10 Grüß Uzi, Gott. 10 Uzi. Komm, ich hacke jetzt gerade dem seinen PC da. Grüß dich. Oh, nicht in. Nein. Oh, yeah. Hey, nein. Es gibt, der Pool ist riesig. Ja, Watch das Dogs, das ist so ein Hure Scheiß. Watch Dogs ist schon komisch. Jetzt sind wir wenigstens gewaschen. Warte, ich hack schnell das Auto. Okay. Warte. Oh, verhackt. Jetzt hack ich nochmal das Auto. Ah, der Code hat gestorben. Ja, Gut. Schön gewesen. Macintosh, Apple, Oh, iTunes. kann ich einsteigen? Schaufel in vier Plätze. Jawohl, super. Ah, 5 Kilometer. Aber eigentlich Watch Dogs sollten wir eigentlich Hunde anschauen. Was sollten wir? Keine Hunde. Wow. Hunde anschauen. Watch Dogs. Aha. Ja. Solltest nur durchs Gitter anschauen. Die sind immer aggressiv. Ja. Gut, vielleicht sind die auch in Zeitlupe. Ja, 5 Kilometer. Hä? Also. Jetzt tue ich schleichend mal das Tschöppli vorlesen. Romantik ist tot. Hey, dieses Mal geht's nicht ums Geschäft, aber es wird Trevor glücklich machen. Und das ist für alle gut, oder? Er will einen dieser Was? Er will einen dieser Lost Transporter. Hat irgendwas mit seiner Freundin Ashley zu tun und dass er den Transporter zum Schaukeln bringen will, um einem Typen eins auszuwischen. Keine Ahnung, kannst du einen von denen zum Wohnwagen bringen? Nichts leichter als das, sagte Frederik. Nein, Aiden. Und wie heißt er? Eamon. Aiden. Jason. Janen. Franny. Hast du das Elektroauto, Öli? Mhm. Hure leise. Mit Panoramadach, siehst du Aiden, das? sein Ah, ja. Lieblingsauto. Ah ja. Genau. Ganz schön. Recht saubere Scheibe. Überall Bügel. Ja, jetzt also im Ernst. Wer kauft sich denn das Watch Dogs von euch? Was war das gewesen? Ich warte mal ab. Ja, ich denke, bis auf den PC rauskommt. Auf dem PC? Ist der besser zum Spielen, meinst du? Hast du einen Gamer-PC? Ja. Board. Das scheisst du hast überhaupt keinen PC. Du hast nur einen Gameboy. Ja, kommt's nicht raus? Ja, auf PC kommt es aus. Es kommt auf jedem Scheisssystem raus. Ja. Aber irgendwann kauft man es, glaube ich, schon, aber PS3. Ja, aber ist es Wie heisst's? Was, wie heisst's? Das Game. Watch Dogs. Oh. Warte. Watch Dogs. Sicher. Ja, Watch Dogs. Was? Watch Dogs. Watch Dogs. Watch Dogs. Ich würde es einfach gerne kaufen, um mal ausprobieren, zum ein-, zweimal hacken und dann. Ja, eben. Ja, ich habe das Nicht Gefühl, es mehr ist spielen. schnell. Für das kann man schnell Manor gehen, ausprobieren. Bei diesen Stationen. Oh. Hacken! Oh. Jo, schön all weggehackt. Nein! Haben wir noch ein Teamleben? Jetzt kommt es davon, wer zuerst gestorben ist. Ja? Ja. Also ich lebe, glaube ich, noch. Yes, ich ich lebe auch lebe. noch. Zwei leben Leben noch. alle noch? Hä? Nein, alle leben. Leben Was alle ist noch. komisch. Ja. Ja, wenn das verdient. Oh, Zug kommt. Jetzt bin ich schier wieder gestorben. Also jetzt tun wir zu der Loster schleichen. Ist das noch weit? Müssen wir noch mal das Auto nehmen? Nein, die sind dort vorne. Ach komm. Jogging. 500 Meter. Ich komme da nicht drüber, bei der Abwette. Oh, was ist denn da? Ah, da ist unser Frack. Ja. Ich schleiche euch entgegen. Wo bist du denn? Ah, schau, da kommt jetzt Schleichen. Ah. So ein Scheiß. Ich komme, ich komme, ich komme. Ich habe ein Gut. unauffälliges Fahrzeug geholt. Ja, gut, aber was geil ist, wir sind immer ein bisschen hektisch sonst. Jetzt können wir so ein bisschen ruhiger nehmen. Jetzt müssen wir auch uns anpirschen da vorne langsam. Ne, Stimmt. genau. Nimm schon mal das Fahren Handy wir vor. so wie die NPCs. Versuch mal hacken da. PC-Spieler. Edward Snowden. GC-Spieler. Klingelton. Oh, das tönt. Ja, genau. Jetzt bin ich am Hacken. Jetzt sind wir so der gleiche, wie wenn wir einfach hier ganz normal wieder durchfahren. Da uns reinhacken. Wie Hacker so sind, oder? Mhm. Schleichen, schleichen, sauber. Hallo zusammen. Oh oh. Miteinander. Ey, So. das sind alles Hacker-Hasser. Hallo zusammen. Schleichen wir da hinten. Parkieren da. Genau, steigen aus. Aussteigen. Fragen mal, Schleichen. wie Hey, geil huren sie sind. Agro-Typen. Wir haben nichts gemacht. Jetzt haben wir verschluckt. Nur Schleicherei. Schleichend. Ah, Stil einen. Ist doch an Game. So leid! Ah, und das ist langweilig, ich habe gar keine Kameras zum Hacken. Nimmt dann meine Deckung weg. Hey. Boom! Ich habe schon zwei gehackt. Mein Jenseits gehackt. Oh. Oh, Auto. Hacken. Oh, fuck. Oh, ein Döff. Ein Döf. Die kommen mit dem Moped. Oh, Dürfen die das? Döf. Kennst du Döf? Die dürfen schon. Nein, Döf. Oh nein, ich sterbe jetzt gleich. Nein. Wir sind die Dürfen, wenn wir töfen. Na gut, dann schau ich mal zu. Kennst du dich Düse Düse im Sausenschritt? Die haben Döf geheißen. So als kleiner Input. Für die Das ist Jungen wieder dein Jahrgang. Ne? Zuschauer. Ja. Wir sind auch beide 80er, oder? Ich einfach sehr früh. Thomas, bist du verhackt? Ja, ich habe verreckt. Oh nein! Ich auch! Holy moly! Wer ist Lost MC! Wo bist Lost MC? Wo bist Lost MC? Bis zum Tod! Watch your dogs! Lost MC winnen ma! Haben wir jetzt die Werbung mal gesehen? Ja, jetzt habe ich. Ja, Oder jetzt euch habe ich mal sie gesehen. Ich geachtet, glaube, ich habe sie schon ein paar eben, Mal gesehen, aber es ist mir nie so eingefahren. Ledge and Airy. Hä? Hey! Jacko lebt ja noch. Hacken Transporter da. Hacken winnen ma! Nimm mich mit. Nimm so einen Transporter, Checo. Was? Was muss ich? Aha. Kannst du mich nicht fahren, weil Schleichen ist so langsam. Ah, da. Kannst fahren, kannst selber fahren. Hacken wie ein Mann! Selber fahren wie ein Mann. Lost MC! Wenn ich Lost MC höre, kommen mir immer unsere Highlights in den Sinn. Gell? Geilights. Highlights. Oh. Fahren wir Oh! davor. Ich kann einen Lost drüber fahren. Oh, moi aussi. Ja. Ja, ist denn Watch Dogs der letzte Stern am Horizont gewesen? Kommt jetzt nichts mehr Von gescheit. Ich glaube schon. Das ist das Ultimative im Moment. Ja, nein, es kommt doch noch was anderes. Die, Was? Tekken 3. Tekken 3. Ist wie Tekken. Oh. Ja, was kommt denn noch? Hello Kitty Island Adventure 2. Die drei Fragezeichen, irgendetwas, glaube ich. Oh, das ist geil. Ist auch noch spannend. John Rambo kommt doch auch, das ist ein Scheissdreck. Turok. Oh. Turok, ist das das mit dem Dinosaurier? Mhm. Ja. Oh, das ist geil gewesen, hä? Mhm. Wenn du immer mal so Retro-Game-Episoden machst. Ja, hast du Ja, eine Konsole? wenn die Heists offiziell abgelassen sind, dann. Aha, ja, das warten wir ab. Und natürlich, bis wir Watch Dogs fertig gespielt Nach der ersten Minecraft-Episode. Ja, da gut. Das gibt's wirklich auf PS3, ja? haben. Jetzt, in neuem, gell? Ich hab's gesehen. Ja, aber mit PS3 ist Mods und scheiße. all dem, Hä? mit Mods und all dem Zeugs, oder? Wie Nein. sieht das aus, wenn ich es auf PS3 kaufe? Ja, PS3 ist halt dann pur. Pur So wie es Minecraft. ursprünglichen eigentlich so. Ja, Du darfst nur über das Antennenkabel, über eine Frequenz einspeisen im Fernsehen. So wie beim Nintendo. Ja, das, ne? So, jetzt tun wir den Trevor noch hacken. Ja, so. Ich würde lieber irgendwie Dr. Mario spielen oder so. Dr. Mario. Dr. Mario. Du hast ein Dings. Ich habe Ein SNES. NES, Super Nintendo, 64, Gamecube, Wii U, all das Schrott. Hast du alles? Ja. Eieiei. Und jetzt wird man eigentlich noch einen Mega Drive zutun. Weil den habe ich nie gehabt und den habe ich schon immer wollen. Hat schon ein paar geile Games. Du, was hast du noch? Ich habe einen GBA. Ein GBA. Ich habe mal ein SNES gehabt, aber dummerweise weitergegeben oder so. Ah, aber Ab früher durch hast du die kein Mitte. NES gespielt, oder? NES, ja, nein, also ich habe kein NES gehabt. Ich habe es auch schon gespielt. Aber ich bin erst SNES-Generation. Also SNES. Du bist SNES. Super Nintendo. Super Nintendo. Ja. Schulti, du auch, oder bist du schon irgendwie 64? Ja, so Nintendo, Super Nintendo, so die Zeit. Okay. Nintendo-Zeit hat es angefangen. Super Nintendo ist das erste, was ich hatte. Dann Nintendo 64. Gut, zuerst war ein Gameboy gewesen. Ja, mal stimmt, das schon mal am Anfang gewesen, stimmt. Und sonst noch irgendwelche Game-Sachen. So, wo du nur ein Game drauf gehabt hast. Ah, Also die sind geil. Game Watch. So ein Cowboy, der hat müssen Flaschen fangen und so und ausweichen. Würde geil. Der Shit hat ich stundenlang gespielt. Und Und heutzutage natürlich so Sachen wie Watch Dogs so nach einer Stunde langweilig oder Ja, schon. Gell? hure aufwendig. Und mit dem hast du nie müssen schleichen, mit dem Cowboy. Ah ja. Ähnlichkeit in dem Fall. Hm? Nein, aber nie. Ah, nie müssen schleichen. Nie, zum Glück. So, was nehmen wir? Ich würde sagen Kalahari. Tornado. Kalahari. Kalahari. Möchten, ah, Ja, nein, ein bisschen Können wir? gut. Dann gehen zwar Ja, wieder gut. Color, wenn so ist. Aha, ja, genau. Ja. Ich nehme ihn in Weiß. Black. Kennt ihr den Dings, James Bond? Das, wie hat's geheißen? N64. Gold? Ja, genau. Goldfinger. Das habe ich im ja, Winter wieder gespielt. Ah, ja, stimmt, hast du gesagt. Das könnten wir doch mal spielen. Episode Splitscreen. Staumauer runtergumpen und so. Ja, das ist hure geil. So, jetzt muss ich mich schnell konzentrieren. Also, wieder natürlich nur schleichen. Gut, geht nicht anders mit dem Kalahari da. Ja. Jetzt hast du das Gabriel. Du Säckel. Kommst du da nur rundum. Wow. Post und Dinge da. Anderes. Die Runden fahren Ja, schupft mich noch mehr. Stimmt. Bringt mir alles nicht. Nein! Jetzt aber. Schatten Hure Schweinebacke. Oh! Jetzt habe ich dich. Schießt mich gerade an. Oh, habt ihr gesehen? 10 Runden. No, nein, was? Ja. Nein, 5. Jetzt rolle ich aber von hinten auf. Du. Da kommt einer hinten. Kalahari ist das dümmste Fall. Nein, ich fahre noch in die Richtung. Dummer Sieg. Sauberknüdel. Oh, jetzt holen wir den Schulti, du, den Hacker jetzt von hinten. Ich hack mich nach vorne. Ja, gibt's in dem huren Watch Dogs auch noch anderes Zeug, das kannst du machen? Ausser Hacken? Mhm. Ja, Kannst du, glaub ich, noch gamen. Bist auch So noch Rennen, anspruchsvoll, Minigames. GTA kannst du gamen im Watch. Ja, auf dem Handy. Ja. Ja, nein. GTA 1. Also ich glaube im Fall nicht. Kannst schon, ja, wenn du irgendeinen gehackt hast und der ist angepisst nachher, dann gibt es eine Verfolgungsjagd, glaube ich. Und irgendetwas Geiles ist, du kannst das zweite zum Beispiel hin auf dem Pickup rauf und kannst, was du im GTA nicht kannst, das ist so etwas, was besser ist, oder? Okay. Das kannst du so geile Verfolgungsjagden machen mit Schiessen und so. Im GTA ist ja das nicht so gut umgesetzt eigentlich. Verfolgungsjagden. Weil meistens schiessest du irgendwie durch einen Lastwagen durch, weißt du, wenn du irgendwo vorne reinhockst und retour schiessest. Ja, schon. Ja gut. Ja. Das ist dort vielleicht ein bisschen besser, aber ja. Ja, aber wahrscheinlich sonst ein bisschen zu kompliziert. Ja. Nein, also nicht Angriffspakt. He? Ich lasse dich vorbeiziehen. Schön. Aber Wenn ihr euch gegenseitig Windschatten, das darf ja nicht wahr sein. Aber wenn du vorne bist, bist du freiwillig natürlich, oder? Aber jetzt... Nein! Ja, danke. Schön! Nein, du Lau! Ja, du hast mich ins Ding gedrückt. Ja, ich, genau. Ich habe gar nicht gemacht. Nein, jetzt kann ich wieder von hinten anfangen. Ich wollte so gut koordinieren mit dir, ein gemeinsames Hack machen auf dem Schiff. Ja. Ja, das war super gewesen. Das ist ein super spannendes Rennen. Fast so spannend wie Koll, du musst Watch Dogs. manchmal noch ein bisschen Rückansicht machen, das sieht auch noch spannend aus. Ja. Wie mache ich Ja, das? okay, du musst meistens vorne schauen. Das Oder Cinema Mode. Hey, nicht gemein sein. Wie mache ich das, Retour schauen? Mit dem R3. Nein, ist schon fertig, Mann. Wieso ist schon fertig? Ich meine, das ist irgendwie 5 Runden. Geil. Das ist ein bisschen im Frust Das war's. gewesen, Kleine Runde. Rasse. ne? Über scheiß Watch Dogs. Gut, das zählt ja zum Glück beim GTA nicht. Ah ja, genau. Es fährt jetzt wieder von vorne an. Also Schuld, die Watch eigene. Also in dem Fall habe ich Watch Dogs gewonnen auf ewig. Nein, es gibt natürlich das zweite Rennen. Obacht. Was haben wir noch da? Rechts oben. Die dreckige Labyrinth. Ja, das klingt gut. Das klingt gut. Verirr dich nicht. Manchmal ist es, glaub ich, besser, wenn du nicht vorne mitfährst, wenn du ein bisschen von hinten kommst. Wenn du ein bisschen hinten Spass hast. Nee, ja. Sozusagen. Punkt zu Punkt. Wenn wir GTA oder wenn wir Nein. Normalitäten. Mit berühren. Kein Kontakt, mit berühren, alles. Ganz normal. Ja. Ja, der holt. Motorräder. Schuld, die bald 100. Ey. Und ich 66, wie ist denn das möglich? Ich komme nicht mehr vorwärts. Wobei du Knot eigentlich auch, also wir haben den 10 Punkte Abstand haben wir, glaube ich, schon ewig. He? Ja, schon. Ja gut, wir machen halt nie so Missionen-Zeugs. Ja, nein, gar nicht. Aber die ganze Zeit. Also nehmen wir den Sanchez. Oh. Ah, ich nehme Weiss. Was? Rot habe ich nämlich gemacht. So. Also. Viel Glück. Glückli. Hast du noch können den Töff wählen? Ja. Okay. Ja, ist ein typisches Töffrennen. Und schon sind beide vorne, das finde ich natürlich toll. Du kannst wieder am Schluss überholen uns. Ja. Jetzt zum Beispiel. Holt mich schon einer von meinem Moped. Im Mario Kart hat sich so eine ähnliche Strecke gegeben. Und das Lava gehabt und. Ah, ja. Irgendwann bist du am Strand gefahren, das hat nur ein Ferien-Feeling gegeben. Ja. Oder das Mario, das du gespielt hast, glaube ich auch. Das, oder ist das Mario Sunshine gewesen, wo du so wie auf einer Insel warst? Im 64er hat es eins gegeben, so Mario Land Messe. Irgend sowas. Läuft schon 3D, aber das ist ja geil. Und Mario Party und keine Ahnung. Hey, nein, das habe ich nie gespielt. Nie. Paddelgedaddel. Bis Blattern hast du an den Finger. Und so Minigames-Zeugs. Aber das ist schon lustig, wenn du ein paar zusammen bist irgendwie, oder? Ja, schon. Ja, wir müssen uns irgendetwas einfallen lassen, bis die heiß kommen. Ein bisschen Mario Party spielen. Gute Alternative. Sind ihr nie runtergefallen? Nein, wir sind relativ souverän bis jetzt. Ich habe schon recht Angst, dass ich irgendeinen Fehler mache. Nein, jetzt hat mich die Schulter gefistet. Ah. Ja, jetzt ist er wieder weg, der Hure verschuldet. Verirr dich nicht. Ja, gut, wenn du einmal runtergehst bist, dann bist du nicht. Ja. Du musst gerade reinspawnen. Man kann Respawn Leader. Nein! Ah, der Schulti! Ein Double! Schon fertig. Ein Double habe ich geholt. Du bist doch ein Double! Du bist ein Double. Ich has Double geholt. Ja, der Schulti ist der eindeutige Watchdog King. Forever, oder? Würde ich sagen. Forever, ja genau. Das Ja. war's. Ich würde sagen, das wäre es mit unserem Watchdog-Episodeli. Ich nehme jetzt mal an, das Game macht genauso viel Spass wie die Episode jetzt da. Aber ich wollte nichts schlecht machen, gell? Vielleicht müssen wir es gleich das erste Mal probieren. Vielleicht steigen wir ja dann schlussendlich sogar noch um, wenn es wirklich noch lustig wird. Ja, no. Salü. Also, auf Wiedersehen. Ciao. Tschüss.